Den Grünfinken oder Grünling, wie er auch genannt wird, trifft man kaum im Waldesinneren an. Er bevorzugt als Lebensraum eher die Waldränder mit Hecken und dichtem Gebüsch. Der Grünling ist ein kräftiger, olivgrüner Fink mit einem auffälligen gelben Flügelfeld. Das Weibchen ist matter gefärbt. Der Gesang des Grünfinken besteht manchmal nur aus einem gequetschten und wiederholten Drü. Meistens enthalten die Strophen aber auch klingelnde und trillernde Laute. Sie erinnern dann an den Gesang eines Kanarienvogels.